Ich habe etwas gefunden nach dem Tod meines Großvaters, welcher 1958 gestorben ist, in seinem speziellen Schubfach. Ein Brief, den er nicht weitergeleitet hat, obwohl es meine Großmutter wollte. Der Brief ist ein Leitvordruck gewesen und dessen Inhalt war, das Einverständnis zu geben für anfällige Sterilisation meiner potenziellen Mutter aufgrund ihrer Behinderung, weil nicht auszuschließen ist, dass das sich zu einem Erbleiden bei Nachkommen auswächst. Die Großmutter war dafür, der Großvater dagegen. Ja, und die Folge ist, nur deswegen gibt es mich, weil der Großvater seine Unterschrift verweigert hat und die Weiterleitung eben. Wir hatten bis Ende der 50er Jahre in der Küche ein Radioapparat stehen. Nur einen in der ganzen Wohnung und das war, wie man so schön sagte, eine Goebbels-Schnauze. Ein Plastikhäuse, braunes Plastikhäuse, kreisrundes Loch mit Stoffbespannung und unten zentral zwischen den beiden Stellknöpfen befand sich, so wie ein wechselnder Abdruck, der Reichsradler mit einem Hakenkreuz. So. Das habe ich aber erst richtig mitgekriegt, nachdem ich nicht locker ließ und das darüber geklebte Pflaster runterriss. Wir, jetzt unsere Generation, ist ja noch aufgewachsen mit der Mentalität der Menschen, die 2 Kriege durchhaben und mit denen am Boden liegen, eines geteilten, rechtlos gewordenen Landes, weil er vorher das Recht missbraucht hatte. So, das alles sind ja nur die Kriegsfolgen, aber dadurch war eine sehr komplizierte und sehr aktive und in sich sehr widersprüchliche Entwicklung, vor allem der beiden deutschen Teile, inklusive der jeweiligen Ost- und Westbindung, also der sich gegenseitig konkurrierenden Ideologien, um den es ja durchaus hätte zum Vernichtungskrieg global kommen können. Also es war höchst spannend. Wir haben unheimliches Glück gehabt.